Zusammen, herzlich willkommen zu einer neuen Folge Mario Kart. Pünktlich am 10 Uhr, wir wissen es doch alle, mit dem Croissant in der Hand. Im Gepäck ist natürlich wieder mal der Nilay. Servus. Servus, la, grüezi und hallo. Oldschool Begrüßung und natürlich auch noch andere Oldschooler. Aber nicht von YouTube, sondern einfach von allgemeinen Lebenszeit. Moin, Jörg. Verpiss dich, du Hurensohn! Guten Morgen. Das habe jetzt nicht ich eingespielt, sondern der Jörg auf seinem blöden Soundboard. Das kotzt mich schon jetzt an. Okay, wir gehen in die Runde drin, let's go. Das erste Rennen, Käseland heisst die Map, glaub's. Jetzt wird abgerissen. Heute muss ich mal vor dem Nilay sein. Heute muss ich vor dem Marc mal sein. Mann, Mann, Mann. Die letzten Ich finde Folgen. es gut, weil du einfach gar nicht mit einrechnest. Nee, Das ist wieder mal- Nee, die letzten Runden, weißt du, die letzten Runden. Oh, ich fahre direkt in die Wand. Ich habe wirklich, das wird eine schlechte Runde gesehen schon jetzt. Schön gecheckt, habe ich dich noch. Ja, Jörg. Ja, ich fahre auch in die Hier, Wand komm, rein. schmeckt. Ah, du bist doch Ein Elender. ein elender Hurendreck gewesen. So, komm mal, Elo. Was? Ja, komm vor. Aha, ja, ich komme. Ich muss da zuerst noch ein bisschen den Jürg abschütteln. Ja, du bist gar nicht mir am Ab. Oh fuck, wo fahre ich Nee, dann bums mir noch rote. Ja, und, Ja. nein, das wird gar nicht, die Runde wird gar nicht, ich schäme mich schon jetzt, ich lade die da? Nein! Ja, Oh, und Mann. Rakete, hallo. Ja, kommen jenste Raketen, gell? Oh, oh, Meine fahren, natürlich Fresse. Oh Jürg, Pfeife, ich bin hinter dir, genau hinter dir. Ey, wer hat den roten geschossen? Nee, und ich bekomme kein Geschenk. Mann, nee, und jetzt So. Sehr schön. Nein! Nein! Und ich fahre ich wieder, ey. Oh, Ich Pflanzen, fahre- Pflanzen haben wir nicht genommen. Ja, ey, ich fahre einfach nicht auf der Strecke. Aha, das Ich ist fahre schon. irgendwo, aber nicht auf der Strecke. Ey, und nochmal kein Geschenk! Das ist. Ach, nein. Ah, das ist gut. Das könnte vielleicht einmal endlich Ey, ausnutzen. das ist doch zum. Ach, scheiß So, Koopa, so. Mann. Ist nicht mehr. Nein, hey, wo fahr... Ey, ich fahre. Das ist. Da, ich weiß nicht, da, Hünder, Marc. Ja, ein blauer oder was? Ah, Ja. nice. Hallo, mein Controller gepackt, ich hab nicht. Oh. Ah, Ja, sehr schön, was, jetzt. was? Ja, perfekt. Jetzt komme ich wenigstens ein bisschen führen. Ja, jetzt wieder ein roter. Hey Jürg, hör auf! Jürg, hör auf! Mit dem Scheissdreck! So hätte ich fucking Marc noch ein bisschen holen. Und du mit deinen blöden Feuerbällen. Hinterführen, wie heimlich face sich, Mann. Ja, nein, ich kriege nur ein Ding, hey, nur ein scheiß Geschenk. Hey, wer schießt immer rote? Hallo, das nervt ein bisschen. Moi, Monsieur. Ja, genau! Genau, Maelo. Jetzt, ja, genau. Ja. Nein, jetzt werde ich wieder. Jetzt überholt mich einer mit der Rakete und der stoßt mich einfach Oh vor Mann, der der Strecke. Donkey Kong hat mit der Rakete überholt. Hey! Komm, komm, gib Oh mein etwas. Gott, Nein, nein! Nein! Hey, wer von allen jetzt weggepisst? Jawohl! Let's go! Hey, Das Maelo. gibt's doch nicht, hey. Weißt du, es ist Ich wieder, bin von allen wieder gefistet worden. es ist einfach wieder typisch. Das ganze Rennen erst keine einzige Gegner in Sicht, weil einfach perfekt fahren und nachher der Milo in der letzten Runde kommt er wieder mit 100 roten. Oh, das schmeckt sehr, sehr gut. Das zweite Rennen auf der guten alten Partystraße. Der Jürg hat die Map absolut gern, habe ich gehört, oder Jürg? Wie geht's? Ja, Uhren. Ja, Hey, ist die- Uhren, hey, Uhren. So, jetzt also. Ich freue mich schon, wenn ich dann am Ende von der ganzen Geschichte auf dem ersten Platz bin und mir dann am Morgen um 10 Uhr ganz ein gutes Croissant gönnen am Sonntag. Ja, es ist doch Sonntagmorgen um 10. Ja, es ist Sonntag am Morgen um 10 Uhr, ja. Würde ich das doch immer live aufnehmen? Das ist immer komplett live alles, ja. Ist das Problem, Nein, Marc? nein, Sonst, nein. Marc, wenn das Problem ist, meistens einfach bei 1,47, gell? Oh, Scheiße, nein! Scheiße. Nein, das Du bist ey, eine Mann. Bombe rein! Ja, aber voll genau in die Drecksbombe bin ich rein. Hey. Hey, Mann! Du bist so ein. Okay, ja, das merke ich mir mal. Das ist die letzte Ja, sorry, Aufnahme zusammen. Das ist einfach für den von vorher. Ja, komm, Sorry. okay, ja, die Revanche Junge. kommt jetzt. Ja, macht nichts. Ei, das sieh ich! Hey. So eine 7 sieh ich, hä? Ey, wieso fahren wir eigentlich immer gespiegelt? Ich weiß es auch nicht, das ist einfach. Ey, und auch noch der Jürg! Der hat wahrscheinlich noch die Scheiße. Ja, nee, komm, wir reden nicht mehr mit dem Jürg, reden wir gar nicht mehr Was, mit die dem Aufnahme. Scheiße? Nee, Hey. komm. Was, die Scheiße? Das Einzige, Hey, was ich ist, bin mal kurz. das Einzige, was ist, ich bekomme immer den Scheiße von dir, von deinen Videos, Jürg. Ja. Schon gut, merci. Das ist ein heftiger Diss gewesen jetzt, Merke oder? Mir. Wird negativ notiert. Anzeige ist raus. Negativ notiert. Ja. Das macht man so. Oh, das macht man so als Chur, negativ notieren. Ja, sicher. Wieso nicht? Wieso nicht? Eben. Ah. Ah, wieso ist der Jürg auf dem ersten Platz? Eben, das ist genau das Gleiche, was wir fragen, Bro. Ey, Ja, aber Jürg, ey. Nein, nein. komm. Ja, Banane hat Mach, er komm, im Arsch. du eine Banane. Ja, genau. Ja, Jürg, jetzt ist deine Zeit ist gekommen. Jetzt ist meine Zeit gekommen. Ja, das ist. Ich bin wieder. Ja, und jetzt fahre ich genau in die scheiß Dinger rein, da wo rumlaufen. Hey, Jürg, was Ah, machst ich du? fahre die Wand rein. Mann, ja, Ja, jetzt wird das heisst noch Donkey Kong nichts. überholt. Das heisst schon. Ah, Mann, hey, nein! Ey, Milo. Hör Ey, auf, ja, hör Angst, bitte ja, auf. Angst. Hey! Das ist Nein! wichtig gewesen. Mann, ich hatte den Stern gehabt, aber ich habe ihn zu spät ausgelöst, Mann. Oh, nein, nein! Milo, nein! Ja, das ist kein Geschenk bekommen. Nein! Nein! Jawohl! Kein Geschenk! Jawohl! Hey, ich bekomme drei Bananen auf dem dritten Platz in der letzten Runde. Jawohl! Oh, wenigstens noch Vamos! zweite. Wenigstens noch zweite. Mann, ich hasse Let's Mario go, baby. Kart, Alter. Vierter Platz, der Donkey Kong. Aha. Hey, wirklich, nein, Sehr es ist schön. zum Kotzen. Es ist Milo wieder erst. Jawohl! Der Polarkreis-Parcours. Das dritte Rennen, ich bin auf dem ersten Platz. So schmeckt mir das sehr gut. Das ist unfair, Mann. Das ist wow, unfair. Ja, komm, hab den Lack. Jetzt einfach schauen, dass die Bremsen nicht eingefrieren. Schon wirklich, also wirklich. Ja, gell? Hey, das Jokes. ist doch mehr. Jokes auf. Ja, komm. Ey! Hä? Was ist denn da gerade passiert? Ach, Digga. Rigged. Rick and Morty. Hey, Ey. Oh, jawohl! Yeah. Das ist das Ziel gewesen. Einfach am Milo, der rote Turtle in der Arsch hineinschiessen. Oha, Mehr oha. habe ich gar nicht wollen. Oha, Antipathie ist da. Komische Fantasie, Komplett. die du hast, oder? Ja, du, Oh, Jürg, sind gute Fantasie. wie Ja. geht's dir? Ah gut, ich habe eine Protection. Ja, aber das bin nicht Sorry. ich gewesen, das war der Donkey Kong gewesen. Also alles Ja, gut. fuck, und Oh, aber. Jürg, piss dich. Ach. Ja, weißt du, ich fahre wieder in die scheiß Dings rein. Hey. Wieso denn? Ja, zum Spannung aufbauen. Jürg, komm, friss. Nein, nein, nicht da. Ich habe das jetzt ohne Scheiß, ich habe das Zeichen jetzt auch mit dem Bumerang auch weggeschossen. Oh, aber der Schwenk geben, der Schwenk geben. Hey, ja, das war ein Uhren-Dings gewesen, hey. Absolutes Pro-Aim ist da am Start gewesen von mir. Aber gell, die Map haben wir noch nie gespielt. Nein, noch fast nie, nein. Ja, Sicher. fast nie, ja. Oh, meine Fresse, ich fahre wieder. Ah, nein, nein. Ja, ich fahre manchmal schon ein bisschen wie ein Nein. Ja, komm, schwüg jetzt und gönn dir den. Ja, gut. Ja, genau. Kommt wieder ein blauer. Ja, eben der. Ey, du bist auch Ja, ja, weißt- weit vor. Jürg! Jedes Mal der gleiche Scheissdreck mit dir. Das bin ich im Fall nicht ich gewesen, das ist im Fall der Donkey Kong gewesen. Ich bin auf Schnauze. 5. Platz gewesen. Schnauze. Ist die. Nein! Wer hat jetzt da scheiß Geist? Hey? Ja, ey, du. So ein Elend, jetzt habe ich wieder kein Geschenk gekriegt wegen dir. Ja, was? Da haben wir das Geschenk. Ey, Bist du so weit vorne, Marc? ja, scheinbar. Ja, ich werde Ja, eh aber jetzt kommt überholt. Ich jetzt werde kommt ein eh blauer. Es kommt noch Ja, blauer! ja, dann kommt noch ein roter und ein blauer. Ist gut. Wer hat es überhaupt nicht noch? Nochmal ein roter! Oh mein Gott, nein, nein, nein! Jürg, wegen deinem Scheissroten hat's nicht mehr gelangt! Ah, Mann, nein, jetzt spät habe ich die roten gekriegt. Einfach zu spät. Hey, Der Jürg! ohne Scheiß, Ey, ich hätte den Marc noch eingeholt. Der hat sich hätte getötet, der hätte aufgehört mit Mario Kart. Hätte ich den roten von mir noch geholt gehabt? Ja, wegen dem bin ich auf dem ersten Platz. Das letzte Rennen auf dem Donkey Kong Jungle. Let's go. Diese Runde, da muss ich erst kommen, oder? Ja, ich muss auf die ersten zwei Plätze auf jeden Fall. Dass ich gut Du musst einfach abschliesse. vor dem Marc sein, das ist alles. Ja, ich muss einfach erst sein. Sonst habe ich da keine Chance mehr auf erst. Ja, wir sind sowieso auf Weil die ich ersten viert zwei wurde. Plätze, oder Marc, Jürg? Also ich weiß nicht, was du gerade machst. Ja, eben. Hallo. Das Einzige, was Nee, könnte nee, ich noch bringen, ist, wenn der Marc wirklich reinschießt und ich würde Erste werden. Das würde nichts ändern. Oh! Ey, wie viel. Ey, nein, es drängt mir noch der CPU ab, damit ich ja. In die Dings hineingehen, hey, in die Drecksbanane reinfahren. Hey. Du hure Banane, hey. So, Milo, also jetzt lasse ich mich von nichts mehr stoppen. Nein, wieso? Ah, oh, der hure Schlitz. Okay. Schlitz? Was für ein Schlitz? Ganz ehrlich, wirklich Humor, zweite Klasse. Hä? Wir wissen wirklich nicht, was für ein Schlitz. Oh mein Gott, nee, nichts, ja komm. Nee. Ja. Ey, wieso überholen mich immer alle CPU-Spieler? Nee, das verstehe Oh, ich nicht. Marc, diesmal komme ich nicht den Blau ab. Das schmeckt mir doch sehr gut. Ja, genau, Milo. Ey, das ist das Gleiche. Ja, weil ich habe ja nicht geschickt, oder? Ja, aber weißt du, wenn man mich Nein! anders nicht einholen kann, dann macht das halt so. Ich verstehe es nicht. Nicht da. Nein, echt. Ja, das ist wie Chinesisch, Alter. Oh mein Gott, was ist das gewesen? Nochmal der gleich. Mm. Das ist ja rot. Ah. Huch. Bist du wieder in Schlitz, oder was? Ich bin nicht in Schlitz, ich bin in einem anderen Schlitz. Okay. Ey! Und Jürg! Nein! Ja, Und Jürg! dann geh ich oben Das ist Karma, Jürg! Das ist Karma, du Blaue. siehst, Mann! Ja. Hey, wirklich, jetzt chillt mal mit den Blauen. Das nervt einfach nur noch. Ich bekomme nur Müll. Wer hat wieder Jürg! scheiß Raketen? Ja, Jürg, piss dich! Ja, hey. Und jetzt, ich segle jetzt durch ab! Ich segle jetzt durch ab! hab ich Es ist gesehen. wirklich gar keine Runde von mir. Komm, jetzt machen wir die letzte Runde, ist wirklich diese andere Aber wieso Aufholjagd. segelst du gehst oben runter und dann bist du nachher gleich wieder vor mir. Oh! Wie geht das? Schicksalsschlag! Rakete ist da! Ja, das ist doch eine Frechheit. Eine bodenlose. Oh. Ja. Auf dieser Position, Position 3, noch eine Rakete kriegen. Das ist eben So, kuriose schmeckt Items. Frechheit. Du bist schon im Ziel! Komm, Ja. Nein! bist schon im Ziel. Nein, das ist Gleichstand, das ist Gleichstand. Ja, oh, Ja, und ich bin wenigstens einfach zu langsam, zweiter kann ich nicht Platz. überholen. Fuck, Mann. Jürg ist nur am Abfucken. Das ist nicht Gleichstand, Milo, du hast gewonnen. Nein, du hast gewonnen. Yes, let's go. Ja, gewonnen, jawohl. Aber du kannst doch gleich noch Schokobrötchen, Schokibrötchen dir gönnen, oder? Ja, Jetzt. nein, jetzt habe ich schon ein Gipfeli gehabt. Hast du schon eins Aber gegeben? nicht mehr. Ja. Am Morgen um 10 Uhr am Sonntag. Ja. Ja, aber schon recht früh, wo wir eigentlich da uns aufraffen, oder? Ja, eben. Ich meine, normalerweise stehe ich am Sonntag nicht um die Zeit auf. Ja, eben, und wir sitzen schon wochenweise dran. Wir stehen so früh auf für euch, nur für euch, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Darum für das, lasst doch gleich mal ein Like und ein Abo da und schaut noch beim Grisha Yeti vorbei. Besser hätte ich es nicht können sagen. Ciao zusammen.